bin Zeit. 1619. Der Dreißigjährige Krieg hat soeben begonnen. Die industriellen Prozesse sind noch nicht erfunden. Die Salzpfannen sind wie die Bratpfannen auf dem Küchenherd. Das Sudhaus ist wie ein simpler Herd, nur größer. Obendrauf die Pfanne. Wenn das Feuer brennt, wird's warm. Kleine Scheiter, schnelles Feuer, große Scheiter, Dauerbrand. Die Wärme kriecht an der Pfanne entlang und steigt durch den Kamin. Zu zwei Dritteln ungenutzt. Immerhin kocht es in der Pfanne. Und tatsächlich bleibt das Salz in der Pfanne zurück, wenn das Wasser verdampft ist. So macht man das schon seit Jahrhunderten, nahezu unverändert. Der Fortschritt schläft noch, aber seine Zeit kommt. Mir redn vom Salz. Mir redn von uns. Mir san awwer die, wo redn kenna. Mir san awwer die, wo iwwerhaupt so e Gschicht verzähln. Mir san awwer die, wo Stoaner sammeln und wissen wollen, wo kimmt es her. jetzt noch net ganz verstanden han. Mir san die, wo aus die Fehler lernen un so lang weiter dern, bis's lafft. Mir san die, wo in der Gschicht bis jetzt noch gar net da san. Obwohl. Obwohl der Rhin schon nordwärts in der Art von Donau rinnt, und südwärts durch eine Art von Po ins Mittelmeer. So ein Glück, dass ich Sie wenigstens auf dem Handy erreiche. Sie halten hier in 2 Minuten die Eröffnungsrede vor versammelter Prominenz und gerade erfahre ich, dass Sie das Tagesprogramm umgeworfen haben. Beruhigen Sie sich, Frau Wasserteufel-Grabholz. Wir haben außer unseren Zahlen ein einmaliges Ereignis zu präsentieren. Die Sole-Pipeline von Reichenhall nach Traunstein. Ich werde Sie nun Reifenstuhl live auftreten lassen. Na, hören Sie mal, wegen diesem Reifenheini werfe ich doch nicht das Programm um. Sie werfen hier gar nichts um. Ich füge hier ein paar historische Fakten ein, ohne die es uns nicht gäbe. Der Ministerpräsident ist auch für Heimat zuständig und er ist unser größter Aktionär. Der Ministerpräsident ist nicht unser größter Aktionär, sondern das Land. Das macht einen großen Unterschied. Und der Herr Ministerpräsident macht auch nicht das Programm, sondern ich. Und das geht in einer Minute hier los. Sie können machen, was Sie wollen, aber die Erinnerung an Reifenstuhl lasse ich mir nicht nehmen. Basta! Die Hauptversammlung hat größte Marketingwirkung. Und dieser 400 Jahre alte Reifenhuber ist sowas von mega out. Das kann man gar nicht beschreiben. Wissen Sie eigentlich, um was es hier geht? Lieber Freund im grünen Schal, es ist heute einfacher, sich eine Welt ohne Menschen vorzustellen als eine Menschheit ohne Kapitalismus. Und jetzt hauen Sie endlich ab und lassen uns weitermachen. 280 Millionen Euro Umsatz in diesem Jahr bei einer Rendite von fast 15 %, verehrter Herr Ministerpräsident, meine Damen und Herren. Es geschah ein großes Meer.